Leute, genau so hier habe ich früher geschnarcht. Und ich habe mein Schnarchen erst wegbekommen, als ich realisiert habe, dass das Schnarchen mit meiner schlechten Nasenatmung zu tun hat. Wenn die Nasenatmung nämlich nicht möglich ist, dann steht der Mund logischerweise im Schlaf offen. Dabei verengt sich der Rachen und die Zunge wird beim Einatmen leichter angesaugt. Und dadurch entsteht halt dieses typische Schnarchgeräusch. Also habe ich mir so ein Gerät hier gekauft. Es weitet mit Hilfe von Magneten meine Nase, sodass ich halt besser atmen kann. Dieses Teil hat auf jeden Fall meine Beziehung gerettet. Falls ihr das auch benutzen wollt, der Link dazu ist auf meinem Profil.